Mein Führer, dann ist die 9. Armee verloren. Wir werden die im Norden und Osten bis an den äußeren Verteidigungsring vorstoßende Sowjetverbände in einem rücksichtslosen, mit aller Kraft geführten Gewaltschlag zurückwerfen. Aber mein Führer, die 12. Armee marschiert nach Westen, Richtung Elbe. Dann schalt die Armee im Kehrtwacht! Dann entblößen wir die Westfrau... What? What the fuck? ...einsehen, dass nur wir die Bolschewisten aufhalten können. Wir sind das letzte Bollwerk gegen die asiatischen Horden. Wir müssen Berlin halten, nur wenige Tage. Dann machen wir mit den Amerikanern Kipp... Wenk! Aber mein Führer, die 12. Armee marschiert nach Westen, Richtung Elbe. Dann schalt die Armee im Kehrtwacht! Dann entblößen wir die Westfrau! Haben Sie noch zwei Fälle in meinem Befehl? Ich glaube, ich habe mich klar genug ausgedrückt! Mein Führer, Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Wenk! Wir sind das letzte Bollwerk gegen die asiatischen Horden. Wenk! Mädchen, ich weiß nicht warum... Siehst du ruhig, Ehren! ...konten nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Dann schalt die Armee! Kehrtwacht! Wie bitte? Allein auf mich gesteckt! Feindlinge! Siehst du ohne Ehren! Herr Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie verblü... Siehst du ohne Ehren! Ich kann ja noch nicht das vergessen! Meist es doch! Was Sie da sagen, ist ungeheilig! Ich stelle Feindlinge! Verreicher! Verzager! Feindlinge! Niederrätige, dreuner, Feindlinge! Verreicher! Verreicher! Ich liebe ein Mädchen, ich weiß nicht warum mein Mädchen kam... Siehst du ohne Ehren! Ich liebe ein Mädchen! Siehst du ohne Ehren! Ich liebe... Siehst du ohne Ehren! Siehst du ohne Ehren! Happy to help! Siehst du ohne Ehren! Was Sie da sagen, ist ungeheilig! Siehst du ohne Ehren! Verreicher! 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 Was Sie da sagen, ist ungeheilig! Siehst du ohne Ehren! Feindlinge! Verreicher! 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 Siehst du ohne Ehren! Sie ist ohne Ehren! Sie ist ohne Ehren! Feinklinge! Reiter der Tag! Sie ist ohne Ehren! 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 Feinklinge! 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 Mein Sürer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten die Physik... Verrollen uns auf Feink! In Griechen... ...eine Gäste... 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017